OpenOffice den Text hochstellen oder tiefstellen. Ich markiere den Text, gehe zum Startpunkt, klicke mit der linken Maustaste, behalte den Klick bei, ziehe zum Endpunkt, lasse die Maustaste wieder los, klicke auf das Menü Format, klicke auf Zeichen, gehe zum Reiter Positionen und wähle hier entweder Hoch oder Tief und klicke abschließend auf den Button OK. Oder ich markiere den Text, gehe mit dem Mauspfeil auf den markierten Text, klicke mit der rechten Maustaste, gehe auf Stil und klicke abschließend entweder auf Tiefstellen oder Hochstellen.